Moja punca je moj fan. Moja punca ima dolge lase, razmršene in kodrave, duriti. Kaj duriti do kolen? Zelo krhke, svetleče nohte in nežno kožo na bokih. Moja punca je vesele narave in redno na glas bere francoske simboliste. Manjka mu en prednji zob, zato se zapusta vsede na šemi v zajca. Enkrat pa se je v kavbojca, vendar mu ni nihče nasedel. Vsi so kričali, pa kde si zeko? Hier masiert meine Geschichte. Im Keller. Oder spielt sich ab, ne? Besser zu sagen, spielt sich ab, ne? Meine Geschichte spielt sich hier ab, ne? So. Hier spielt sich meine Geschichte ab. Es ist ein Platz, wo viele Leute hingehen, sich zu treffen und ein Bier zu trinken. Viele verwenden dafür Dosenbier und es ist cool, weil sie hier rumsitzen können, ohne gestört zu werden. Ich mag es, allein zu sein, deswegen habe ich es auch gemocht, hier zu sein. Es ist auch sehr bekannt, ein slowenisches Spruch, den auch Martin Krpan nennt, dass wenn man nach Wien gehen will, muss man den Bauch draußen lassen. Was übrigens noch jetzt stimmt. Die Slowenen-Frage, normalerweise kommen Geschichten oder Poesie oder was auch immer zu mir und dann schreibe ich es auch. Hier war ich aber eine Aufgabe gestellt. Es war mir eine Aufgabe gestellt, aber auch ich war eine Aufgabe gestellt, wie eine Geschichte zu finden, dass ich mich in einen Raum einwohnen könnte. Es wird besser, ne? Dieses Deutsch. Ich habe eine ganz kurze, die heißt Zen. Kadar je nebo napeto in so oblaki zadovoljni s seboj, ne potrebujem ničesar, kar je pravzaprav vedno.